Bruxismus bezeichnet das unbewusste Zähneknirschen oder Zähnepressen, meist nachts, manchmal auch tagsüber. Dabei kommt es zu einer extremen Überlastung der Kaumuskulatur und der Kiefergelenke. Viele Betroffene merken lange Zeit nichts davon, die Folgen zeigen sich oft schleichend. Typische Anzeichen sind morgendliche Kieferschmerzen, Verspannungen im Gesicht, Schläfen- oder Nackenbereich, Kopfschmerzen oder Migräne, Zahnabrieb oder empfindliche Zähne, Kieferknacken oder eingeschränkte Mundöffnung und Druckgefühl im Gesicht. Oft wird Bruxismus zuerst vom Zahnarzt bemerkt. Beim Bruxismus wirken enorme Kräfte auf Muskeln, Zähne und Gelenke. Die Kaumuskulatur kann deutlich hypertrophieren und dauerhaft unter Spannung stehen. Unbehandelt kann das langfristig zu chronischen Schmerzen, Kiefergelenksproblemen, Kopfschmerzen und auch Migräne führen, Zahnersatzschäden und Fehlhaltungen natürlich. Botulinumtoxin reduziert gezielt die übermäßige Muskelaktivität. Der Muskel wird nicht gelähmt, sondern er wird funktionell entspannt. Dadurch nimmt das Zähnepressen deutlich ab, die Muskelspannung reduziert sich, Schmerzen lassen nach, der Kiefer kommt zur Ruhe und oft verbessert sich auch die Kopfschmerzen- oder Migräne-Symptomatik. Das Schöne ist, durch das Zähneknirschen bekommen wir ein eckiges, kantiges Gesicht, was bei Frauen natürlich etwas maskuliner wirkt. Und durch die Unterspritzung von dem Musculus masseter bekommen wir wieder ein schmales, V-förmiges Gesicht, also ein Facial Slimming. Im Fokus stehen vor allem der Musculus masseter, aber auch der Musculus temporalis ist manchmal hypertroph ausgeprägt. Welche Muskeln behandelt werden, hängt immer von der individuellen Ausprägung und der Ursache ab. Nicht jeder Patient braucht die gleiche Injektionsstrategie, deswegen ist es wirklich wichtig, zu einem erfahrenen Facharzt zu gehen. In der Regel ja, tatsächlich. Was ich feststelle, ist, dass die Zahnschienen nicht wirklich helfen. Die Zahnschienen helfen nur dazu, dass die Zähne nicht kaputt gehen, aber die Muskulatur wird weiterhin belastet. Und man muss sich das so vorstellen, dass wir nachts immer Krafttraining machen und wenn man sich vorstellt, man macht immer Krafttraining, bekommt man einen stärkeren Muskel und dieser stärkere Muskel kann wieder mehr Krafttraining machen. Das heißt, ohne Botox kommen wir aus dieser ganzen Schleife nicht heraus und der Muskel wird immer breiter und breiter. Also es gibt unterschiedliche Produkte. Manche Produkte setzen etwas schneller ein als die anderen. In der Regel spürt man tatsächlich schon bei der Unterspritzung eine kleine Erleichterung, weil wir diesen Muskel nur durch diesen Nadelpeaks etwas schon Erleichterung. Aber die Botox-Wirkung an sich beginnt nach 3 Tagen. Das endgültige Ergebnis haben wir nach 14 Tagen und nach circa 6 Wochen sehen wir schon bereits, dass der Muskel etwas dünner wird und das Gesicht etwas schmaler. Und das ist das Schöne, wenn der Muskel etwas ausgedünnt ist, dauert es wieder viel länger, damit er wieder stärker wird. Durch die Botulinumtoxin kann ich natürlich dem Patienten nicht das Zähneknirschen oder das Pressen abgewöhnen, aber die Beschwerden werden gemildert. Die Behandlung mit Botulinumtoxin beim Bruxismus hält tatsächlich deutlich länger als in den ästhetischen Bereich. In der Regel kommen die Patienten nach 6 Monaten das erste Mal wieder und danach meistens nach 1 oder 2 Jahren, weil es wirklich sehr langanhaltend ist und weil wir darauf achten, dass wir den Muskel tatsächlich etwas ausdünnen. Ich erkläre das immer ganz gerne mit einem sogenannten Gipsverband an dem Arm. Wenn wir nach 6 Wochen aus dem Gipsverband rauskommen, sehen wir, wie dünn der Muskel geworden ist und das Gleiche machen wir im Gesicht. Wir nehmen ihnen ein bisschen die Kraft, diese hypertrophe Aktivität, die der Muskel angenommen hat und dadurch vergrößern wir die Abstände zu dem nächsten Termin. Vor der Behandlung braucht man eigentlich nichts zu beachten. Ich empfehle immer, einen Tag vorher auf Alkohol zu verzichten oder auf blutverdünnende Medikamente, damit es nicht zu ausgeprägten Hämatomen kommt. Ist aber kein Muss, weil wir so feine Nädelchen haben, dass nichts passiert. Und nach der Behandlung empfehle ich immer, mindestens 3 Stunden keinen Sport zu betreiben oder im besten Fall 24 Stunden.